Ich fange einfach an. Soll ich klatschen? Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und mit einem super kurzen, aber von Herzen Video. Ich bin heute heimgekommen, also den Köder raus tun, und dann hatte ich vor der Tür ein Geschenk gehabt. Ein so ein schönes Geschenk, so Freude. Die, die mein Video haben gesehen vom Zibelemärit Aarberg, die haben gesehen, dass ich einen jungen Herr namens Dominik Egli gesucht habe, und der ist bei uns ein Gemüser, also er tut Gemüse verkaufen, und ich wollte von ihm eine Stellungnahme wollen. So, wir sind jetzt noch auf einer Mission. Wir gehen jetzt nämlich den Stand vom Egli, vom Gemüse Egli suchen. Der macht nämlich selber YouTube-Videos und es ist so eine durchgeknallte Bohne. Den gehen wir jetzt suchen. Durchgeknallte Bohne passt sehr, sehr gut. Hat der Keib wieder keinen Stand? Ich habe gemeint, der Gemüse Egli hat einen Stand. Ich möchte gerne hierzu noch eine Stellungnahme. Und er hat jetzt die Stellungnahme wirklich tatsächlich gebracht. Jetzt müsst ihr mal schauen, was der mir für einen Korb gebracht hat mit Gruß vor durchgeknallten Bohnen. Und er ist eben wirklich eine durchgeknallte Bohne. Liebe Leute, neue Woche, neues Rezept. Und in diesem Zug möchte ich wirklich ganz, ganz herzlich Merci sagen. Es ist so eine schöne Überraschung. Ich habe wirklich so einen schwierigen Tag gehabt, wirklich nervenzerreibend, und ich habe so Freude gehabt an diesem Geschenk. Und für alle die, die Fans sind von schweizerdeutschen Kochvideos, geht mal beim Dominik Egli, ich werde verlinken, seine YouTube-Videos schauen. Er macht so herzige YouTube-Videos, wirklich so cool. Vor allem ist der Star immer Gemüse. Also die, die gerne Gemüsevideos haben, bei ihm vorbeischauen. Er ist wirklich super. Merci viel, viel mal. Das tut mir jetzt gut, ein bisschen Vitamine. Tschüss zusammen!